Hallo zusammen. Es ist Pfingstsamstag und ich mache einen kleinen Ausflug mit der Ape. Ein Zuschauer hat mich im Kommentar gefragt, das habe ich heute Morgen gelesen, ob ich eventuell noch mal ein Video machen könnte von der Goldsteinsiedlung, und zwar am Heiligenstock 10. Jo, da fahren wir jetzt mal hin, gucken uns das mal an und danach fahren wir noch mal über die Dörfer Rötgen und Schwalheim und von da aus dann wieder zurück nach Bad Nauheim. Ich wünsche euch viel Vergnügen mit dem Video. Ja, ich würde sagen, dann fahren wir doch mal los. Ich muss mal die Fenster aufmachen, die Scheiben laufen an. Wir sind jetzt in der Zanderstraße in Bad Nauheim. Dann fahren wir jetzt als nächstes dann hoch in die Straße am Heiligenstock. Dann sehen wir mal weiter. Fenster wieder zu, das bringt nichts, das ist zu laut. Klappe habe ich jetzt rausgefunden, das kommt vom Türschloss, da werde ich mal was dran machen. So, und jetzt geht's gleich in die Goldsteinsiedlung.
Wetter ist heute nicht gut. Ich hoffe, wir kommen nicht in den Regen rein. Na, schauen wir mal, was kommt. Wir sitzen ja im Trocknen. Ja, der nächste Halt ist jetzt der Heiligenstock. Wir sind im Heiligenstock. Jetzt suche ich mal erst einen Parkplatz und dann schauen wir mal. Ach, hier ist doch was frei. Ich weiß zwar nicht, ob die privat sind, aber wir sind ja nicht lange hier. Wir machen ja nur ein Video. Mal rumdrehen, dass ich da richtig stehe und nicht rückwärts rausfahren muss. Ach, so geht das mal für eine Weile. Es ist ja nicht lange. Okay, dann jetzt der Heiligenstock. Ja, wir sind jetzt mal am Heiligenstock. Das müsste die richtige Ecke sein. Und da gehen wir jetzt mal schauen. Gucken uns mal um. Der Zuschauer hat sich das gewünscht, diese Aufnahme hier. Und dann werde ich die auch selbstverständlich erfüllen. Wir sind jetzt hier am Heiligenstock 8. Früher war dieses Gelände hier alles Werksgelände vom Vergölzt. Irgendwann in den 80ern wurde dann das Vergölztwerk komplett platt gemacht. Da kann ich mich noch gut dran erinnern, denn zu dem Zeitpunkt habe ich auch noch hier in der Goldsteinsiedlung gewohnt. Und man hat dann nach und nach diese Häuser hier draufgestellt, gemeinnützige Wohnungen. Als die Baustelle hier noch war, habe ich hier als Kind, als Jugendlicher immer gespielt auf der Baustelle. Ja, das ist der Heiligenstock 8a. Und jetzt kommen wir, glaube ich, da drüben. Das hintere Haus müsste dann auch die 10 sein. Da gehen wir jetzt mal schauen. Ja, da sind wir am Heiligenstock 10. Ich gucke mal, ob ich um das Haus rumgehen kann. Ja, fängt es an zu regnen. Na, das wäre jetzt auch nicht schlimm. Wir sitzen ja im Trocknen. Hier drüben ist jetzt seit neuestem auch ein Spielplatz. Das war früher ein Parkplatz. Ist noch gar nicht so lange her. Der Heiligenstock 10. Wir gehen einfach mal über die Wiese, dass wir das noch ein bisschen besser draufkriegen. Mal schauen, ob wir das richtig draufkriegen. Das komplette Haus Heiligenstock 10. So, gehen wir mal oben lang. Sorry. Als Jugendlicher hier oben in der Goldsteinsiedlung hatte ich echt eine tolle Zeit. Ich bin auch immer wieder ganz gerne hier.
Hat sich leider sehr viel verändert. Es ist nicht mehr so, wie es mal war. Aber gut, das bringt die Zeit mit sich. Alles verändert sich mal. Jede Menge Wohnungen frei hier. Ja, irgendwo ist wieder Party, da muss ich jetzt mal ein bisschen schneller dran vorbei, sonst macht YouTube da wieder ein paar Probleme. Aber ich denke, das kommt hier von dieser Kirche, von diesen freien Christen oder sowas. Und da gehen wir jetzt mal dran vorbei. Da sind wir jetzt am Heiligen Stock 20. Vor uns, oder wir sind in der Wetterstraße. Und jetzt mal zurück zum Bienchen, zur Ape. Und dann geht's mal weiter Richtung Röttgen. Ich muss hier mal ein bisschen vorbei. So. Ach ja, die Ostendstraße da vorne. Das waren noch Zeiten. In diesem Haus da, in der Ostendstraße 1, direkt da, wo wir jetzt drauf losgehen. In diesem Haus habe ich einen Teil meiner Jugend verbracht. Genau in diesem Haus. Und ich muss sagen, es war einfach nur schön. Es war wirklich in den 80ern eine schöne Zeit. Ich hatte eine schöne Jugend. Und ich erinnere mich auch immer gerne wieder dran zurück. So, da steht mein Luxusgefährt. Und jetzt geht's zurück in die Ape und dann geht's weiter in die Dörfer. So, ich würde sagen, fahren wir mal weiter. Fahren wir jetzt mal in Richtung Röttgen und schauen uns da mal kurz um. Na, auf geht's. Meine Zigaretten fliegen durch die Kiste, macht nichts. Wisselsheimer Straße. Wisst ihr was? Wir fahren jetzt mal den Röttger Berg runter am Sportplatz. Sollte eigentlich gehen. Mal ausprobieren. Ja, ich auf meine Bremsen halten. Die müssen als nächstes gemacht werden. Genauso wie das vordere Radlager. Kommt jetzt die Tage. Irgendwann muss ich mal schauen. Hier mal ein bisschen langsamer fahren.
ob wir durch die Absperrung kommen. Es sollte eigentlich funktionieren, wenn nicht, haben wir ein Problem. Umdrehen ist hier doch recht schwierig, also müsste ich dann rückwärts wieder rausfahren. Ja, aber das müsste gehen, das ist breit genug. Oh, weit da runter, na Spitze. Dürfte recht interessant werden jetzt. Ist das heftig. Na, schauen wir mal, ob es hinhaut. Ich hau mal alle Bremsen zu, vorne, hinten, alles was geht, weil es ist doch recht steil runter hier. Oh, oh, oh. Aber es funktioniert, so wie es aussieht. Schön langsam, dass wir ja nicht großartig wegrutschen oder sonst irgendwas passiert, muss ja nicht sein. Irre, wir sind ohne Zwischenfälle. Auch gut. Ja, ich würde sagen, wir fahren mal ins Dorf rein, so ein bisschen. Hat sich auch viel verändert in Röttgen. Lange ist es her, da bin ich hier mal auf die Grundschule gegangen in Röttgen. Fahren wir jetzt mal hin. Mal gucken, was sich da alles verändert hat. Hier war ich auch schon lange nicht mehr. Auf den Schulhof fahren, ist der frei? Schade, wie ihr seht, ist der Schulhof zu. Sonst hätte ich mal eine Runde drüber gedreht. Die Wettertalschule, lang ist es her. Lang ist es her. Und das Gebäude da, das rot angemalte, gab es früher auch nicht. Oh oh, jetzt habe ich mich natürlich verhauen. Wir müssen mal kurz rückwärts fahren. Dazu muss ich den Motor ausmachen, denn ich habe keine Lust, dass mir irgendwas kaputt geht am Zug oder so, weil wenn der reißt, ist natürlich blöd. Und extra auskuppeln will ich jetzt auch nicht. Habt ihr das gehört? Der Vorwärtsgang ist wieder drin. So, weiter geht's. Fahren wir doch mal da hoch. Ich weiß gar nicht, ob wir da irgendwie dann, wo wir da weiterkommen. Wir schauen einfach mal, würde ich mal sagen. Alles neu gebaut, ey, der Wahnsinn. Wie gesagt, ich war schon ewig nicht mehr hier. Jetzt möchte ich nur wissen, wo es weiter hingeht. Weil, wo sind wir jetzt? Römerstraße, wo geht's denn da hin? Ach, wir fahren einfach mal durch. Irgendwo werden wir schon rauskommen. Ah ja, ich glaube, ich weiß jetzt, wo wir sind. Verlassen solltet ihr euch nicht drauf.
Aber wir schauen mal. So. Hier müsste ich doch eigentlich jetzt zurückkommen auf die Rüttger Hauptstraße, wenn ich richtig bin. Ja, wir fahren runter. Genau, da kommen wir dann wieder auf die Rüttger Hauptstraße. Von da aus machen wir dann mal einen kleinen Abstecher nach Schwalheim. Oh, diese Berge. Bremsen. Genau da runter. Und dann müssen wir links abbiegen. Hier sieht man schlecht, ob einer kommt oder nicht, aber wir fahren. Die Rüttger Hauptstraße. Richtung Tierheim-Wetterau und fahren mal hinten durchs Feld. Ich fahre da ganz gerne, da ist schön, da ist ruhig. Langsamer machen. Einfach schön hier hinten. Das Tierheim. Runter vom Gas, da gehen Leute mit Hund spazieren. Ja, das ist herrlich hier. Der Raps, der ist schon wieder weg. Es hat richtig schön ausgesehen, wie die Felder noch so richtig schön gelb waren. Aber ja, der ist wohl weg. Oh, ist meine Kamera etwas milchig? Ach, für das kleine Bild geht das.
ist jetzt eigentlich ein gesperrter Weg, darf nicht gefahren werden. Ob ich hier mit meiner Ape fahren darf, weiß ich auch nicht. Ich glaube aber mal nicht. Aber wir fahren einfach mal. In der Hoffnung, dass mal keine Polizeikontrolle stattfindet heute. Kurze Scheibe ein bisschen. Ja, dürfte alles stimmen. Sind wir jetzt auf dem Weg zum Sauerbrunnen in Schwalheim. Da hinten frei. Okay, wir können. Jetzt fahren wir nach Schwalheim rein. Wir sind in Schwalheim. Hier bleiben wir jetzt auch mal auf der Straße. Hier in Schwalheim habe ich auch mal gewohnt, in der Brunnenstraße 18. Das ist ein Stückchen weiter unten jetzt. Ja, das war auch eine schöne Zeit hier. Fahren wir mal auf die Schwalheimer Hauptstraße, wenn ich mich nicht täusche. Jo, ist die Hauptstraße. Oh, ich sehe gerade, der Akku von meiner Cam ist gleich leer. Mal gucken, wie weit wir noch kommen. Mal den Berg rauf, mit ein bisschen Gas, damit wir nicht hängen bleiben.
30 zum Berschenhof. Naja gut, okay. Soll es geben, kann passieren. Dafür muss ich jetzt ein bisschen schalten. Jetzt fahren wir erstmal wieder ein kleines Stückchen nach Schwalheim raus, bevor wir dann wieder nach Schwalheim reinfahren. Und juhu, wieder rein nach Schwalheim. Ja, die Wiesen sind ein bisschen nass, es hat auch sehr geregnet. Aber Überschwemmung haben wir keine. Hier gehen viele Leute spazieren. Sehr ruhig hier am Grillplatz. Hier wird es jetzt hoppeln. Da muss ich mal ein bisschen auf die Eisen. Hier ist der Schwalheimer Kindergarten gleich. Da war ich im Kindergarten. Ja, der Schwalheimer Kindergarten. Aber jetzt sind wir hier fast durch. Jetzt geht es wieder Richtung Bad Nauheim. An der nächsten Bushaltestelle suchen wir uns dann einen Punkt zum Parken. Und da wird dann das Video auch enden für heute. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, dann lasst mal ein Like da.
schreibt was in die Kommentare, abonniert den Kanal. Gerne dürft ihr das Video auch teilen. Und ich denke, dann sehen wir uns nächste Woche wieder. Mal sehen, was ich dann mache. Bis dann und tschüss.